Diese hier angebotene 2,5 Zimmer-Wohnung ist ab Oktober 2013 zur Zwischenmiete frei. Die Wohnung befindet sich in Neuss. Das Objekt verfügt über eine Dachterrasse sowie einen Parkplatz. Das Objekt wird über eine Etagenheizung beheizt. Die möblierte Wohnung umfasst eine Fläche von ca. 80 Quadratmetern. Die Pauschalmiete beläuft sich pro Monat auf 1.250 €. Kontaktieren Sie uns, falls Sie Fragen haben.